peu des activités qui concernent la nature, par exemple découvrir le monde des abeilles, avec l'association Assapistra. On va aussi soutenir un peu les producteurs alsaciens avec des produits du verger, de nos arboriculteurs et les produits de la ruche. Voilà, plein de belles choses. C'est une belle manifestation qui vous attend donc ce dimanche au Natura Park d'Oswald in Ostwold. À bientôt, chez Nortok. Chez Nortok. Et les Cachemotzies. Et Raffles. Et Raffles. C'était tout de suite sur France Bleu. Elsass.fr pour aller voir votre jolie programmation et votre jolie bobine aussi. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. 6 Minuten nach der 9 auf francebleuelsass.fr. So wie jeden Tag haben wir gute Rotschläufer nach der 9. Wenn ihr eine Freude habt, 0388 25 12 12. Nein, ich habe nichts angestellt. Die Polizei ist hier bei uns, für euch helfen. Und es ist der Joël Irion, wie immer mit Freude herkommt, glaube ich, Joël, guten Morgen. Ja, sicher. Bonjour. Es ist eine Freude, dass ihr zu uns kommen. Ihr werdet uns sagen ein bisschen, was im Elsass passiert, auf was wir aufpassen müssen. Vielleicht mit dem schönen Wetter, wie wieder kommt. Was ist noch ein bisschen frisch, nachts, gell, zum Morgen. Müssen wir trotzdem aufpassen. Voilà, da kommen Ferien, muss man auch wieder ein bisschen aufpassen. Und was es nächstes gibt, das werden wir uns erzählen, auch in ein paar Minuten, mit dem Joël Irion. Der Zeit, Christian Leis. France Bleu Elsass. Für jetzt und immer mit dir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Mal am Plan Christian Leis auf francebleuelsass.fr 10 und 9. Und da reden wir von der Sicherheit auch ein bisschen im Elsass mit der Polizei, der Joël Irion, wie mit uns ist. Und Joël, man muss wieder aufpassen. Es wird, Motzmold ist noch Nord, auch ist spät, kann man sagen. Sie ist nicht spät. Ja, sie ist nicht spät. Aber wie gesagt, das Velo ist jetzt den ganzen Winter im Keller gewesen. Und jetzt, wo endlich wieder schön da ist, jetzt wo die Sonne ist, heute haben wir Sonne, ist vielleicht nicht so, aber noch holt man wieder das Velo raus. Und da müssen wir effektiv ein paar Tage aufpassen. Hauptsächlich mit dem Morgen, gell? Du hast viel Nebel gesehen. Viel Nebel gesehen, die Straße ist nass, da müssen wir aufpassen, wenn man bremst, da müssen wir hell angezogen sein, wenn es so Wetter ist. Und natürlich liegt da vorne und hinten und wie gesagt, ein Velo haben, wo ein guter Zustand ist. Und auf der Piste cyclable bleiben, gell? Ja, natürlich auf der Piste cyclable fahren. Wenn es eine gibt. Wenn es eine gibt, sowieso, Piste oder Bahn cyclable. Und du redest mit dem Autofahrer. Eine Piste cyclable, das ist alles im Namen. Cyclable ist für die Fahrräder. Da muss man nicht drauf stationieren. Das kostet nämlich viel Geld. Das sind 135 €. Und wenn er nicht im Auto sind, kann der Wagen abgeschleppt werden. Und mit dem Velo, wenn man geliehen hat, kann man auch eine bekommen. Man kann eine bekommen. Man kann Prodigola. Natürlich, wir reden von der Prodigola, ganz genau. Aber auf der anderen Seite haben wir die Prodigola, auf der anderen Seite haben wir ein Accident, wo vielleicht ein bisschen teurer sind als Strafe. Also mit dem Motorrad da, gell, muss man dran denken. Es ist nicht, weil es schön ist, dass man zu schnell muss fahren. Ja, aber das Problem ist, wir haben jedes Jahr dasselbe Accident. Das Motorrad ist den ganzen Winter im Garage gewesen. Und da, hoppla, es ist Sonntag, es ist schön Wetter, hoppla, jetzt wird gefahren. Und man ist nicht dran gewöhnt, wenn man den Rest vom Jahr nur mit dem Auto fährt, dann muss man effektiv aufpassen. Zuerst einmal schauen, ob das Motorrad gut geregelt ist, ob das Bremsen gut funktioniert und so weiter und so fort. Und jetzt haben wir die 3-4 ersten Stunden langsam fahren. Es ist Sonntag, langsam fahren. Die Landschaft genießen ein bisschen. Ganz genau. Und wenn man natürlich vom schönen Wetter redet und da denkt man an die Fenster aufmachen, man heiß und man will aus frische Luft trinken. Ja, und die Ferien mit FIFA hören rein, sie. Uns liften, das hat uns Mama gesagt, muss, wenn der aufsteht, voilà, uns liften. Aber wie gesagt, dort, wenn man uns liftet, wenn man im Parterre wohnt oder wenn man im Hiesel wohnt, müsste man aufpassen. Es kommt nicht nur Luft rein. Nein, es kommt nicht nur Luft rein, es kommt auch Inbrecher. Wir sind schon nicht, wie viele Minuten das Inbrecher braucht für in ein Haus zu kommen, wo Zugschluss ist. Wenn ich das sage, denke ich, dass es auch schnell geht und schneller, wie man meint. Schneller, als man meint. 90 Sekunden. 90 Sekunden, wenn das Schluss zu Also wenn es so viel ist. Also wenn ein Fenster offen hat und Barriere und ein Baby drin. Merci. Ja, genau. Das dauert ein paar Sekunden und mit dem, dass noch so lebt sind, hat er, ich nehme an, wie alle Leute. Kaffee kriegst du wieder? Ja, Kaffee vielleicht, ja. Aber wenn er reingeht, wie ich, hat er auch so eine Möbel, wo er so eine Kerbe hat. Voilà, das Portefeuille, der Schlüssel vom Auto. Voilà, ein bisschen Geld, Telefon und so weiter und so fort. Und der Inbrecher, der weiß ganz genau, was er sucht und wo er suchen muss. Nur diese Kerben müssen wir ein bisschen verstecken. Oder gar keine Sonne machen. Das ist schon nur am besten. So ein bisschen mehr verstecken. Und nicht alles an einem Platz. Und vielleicht nicht im Nachtischl, denn du suchst auch schneller. Sie suchen auch schneller. Man sagt alles, ich habe eine gute Kaschette, aber die Kaschette, die finden sie schnell. Die sind nämlich schon professionell. In der Unterhose suchen sie auch, gell? Sie suchen, wenn da drinnen sind, normalerweise passiert nichts, aber man muss aufpassen trotzdem. Also, Achtung, momentan wieder mit dem schönen Wetter. Und für die Leute waren auch ein Beispiel, wie jedes Mal rauskommt, gell? So ein Magazin. Ein Magazin, ja, wo jede 3 Monate rauskommt, heißt Policité. Das ist. Man wird das Ende in ein paar Minuten. Ich bin immer noch da. Und là, Joël Irion bleibt mit uns zu France Bleu Elsass, 8:45. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Une histoire banale gravée dans ma mémoire. Aucun bateau pirate ne prendra le pouvoir. Aucune étoile filante me laissera dans le noir. Aucun trac, aucun
ira bien, tout sera loin, là au final, quand je prendrai le large, tout sera loin, donne-moi la main, là au final, quand je prendrai le large. Aucune larme, aucune ne viendra m'étrangler. Aucun nuage de brume dans mes yeux délavés. Aucun sable ni la dune n'arrête le sablier. Aucun quartier de lune, aucun et de main. Tout ira bien, tout sera loin, là au final, quand je prendrai le large, tout sera loin, donne-moi la main, là au final, quand je prendrai le large. Aucun autre décor, aucun autre que toi. Aucune clé à bord, aucune chance pour moi. Et demain, tout ira bien, tout sera loin, là au final, quand je prendrai le large, tout sera loin, donne-moi la main, là au final, quand je prendrai le large, aucun requin, aucun air triste, aucun regret, aucun séisme, aucune langue de bois, aucun chaos, aucun. Et demain, tout ira bien, tout sera loin, là au final, quand je prendrai le large, tout sera loin, donne-moi la main, là au final, quand je prendrai le large. Auf die ganze gut schwimmen, le large. Françoise Hardy, Aneichkeit, France Bleu Elsass, 20 noch nie. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Na rede von Sicherheit mit dem Joël Irion, was im Elsass passiert. Enfin, überall. Bon, er redet vom Elsass, weil er im Elsass schafft. Aber es ist überall selber. Wenn die Leute mit dem Velo fahren, mit im ganzen Frankreich liest dran. Sowieso, wenn man auf Elsässisch quatscht, verstehen sie mir sowieso nichts. Hans Beschket. Hans Beschket, sowieso. Also, wir haben gesehen, Achtung, weil der Inbrecher momentan wieder mit den Fenstern, wie man rauflässt, das alles. Am besten macht man den Laden zu und Fenster auf und gerade ein bisschen den Laden. No, wie gesagt, wenn das Fenster aufmachen, wenn ein Partner wohnen natürlich, machen das in der Gegend Sinn. Man nicht vorne auf, hinter auf. Cherche schon, wenn jemand kommt. Voilà, man hat schon in Bruch gehabt, wo die Leute, es sind 5 Personen im Hiesel sind ganz gemütlich auf der Terrasse gesehen, haben Kaffee getrunken und auf der anderen Seite vom Haus haben sie ingebrochen. Dann müssen wir effektiv aufpassen. Das heißt nicht Angst zu haben. Voilà, so viel passiert da nicht. Aber wie mehr, dass man Sorgen macht für den Inbrecher, der Business kaputt zu machen, ist am besten. Und ich sind da für uns warnen da. Und sowieso haben wir ein Beispiel, wie rauskommt, jedes Mal, das heißt Policité. Policité, ja, das ist so ein Magazin, wo wir gemacht haben. Das kommt jede 3 Monate raus. Cocorico, das ist das erste Beispiel, so, wo man in Frankreich hat. Und das ist die Aktualität von der Polizisten vom Baran.
Und da macht Lied inladen, wo zu uns will kommen, Lied, wo mit der Polizei überhaupt gar nichts zu tun haben. Wenn kommen will, Jonathan, oder wenn ihre Zuhörer zu uns will kommen, gell? Sie rufen France Bleu Elsass an und der Rest selber machen am Telefon. Also wird ein Lied inladen, wo mit der Polizei nichts zu tun haben. Und da machen wir so, Französisch sagt man, des tranches de vie. Da mit uns herumtigern und am anderen Tag haben wir miteinander Artikel geschrieben, wo in dem Magazin herauskommt. Und wie kann man es finden? Bis überall, die sagen, da wo die Polizei vorne dran steht, in der ganzen Kommissariat. Wir haben uns auch Austeil auf Amerika ist uns einmal passiert. Man kann es auf dem Gericht kann man es finden. Wie haben wir es denn noch? Am Bahnhof? Non. Mit 20 Minuten und dann noch. Nein, wir drehen noch nicht. Wir haben 330 Exemplare drucken und den Rest kann man auf dem Internet finden. Voilà, da kann man so lesen. Und das ist auf welchem Site? Auf welchem Site? Auf der Site von der Präfektur von Bas-Rhin oder wenn auf dem Twitter sind von der Police Nationale. Das heißt @police NAT 67. Da können wir das ist lesen. Aber wunderbar. Alors, Joël Irion-Fi, merci, dass Sie zu uns gekommen sind. Merci, dass Sie uns so einladen jedes Mal. Wir kommen mit Freude jedes Mal.